Im Süden, in der Hauptstraße, da steht noch nix von Lizenzen, ich geh mal rein. Du hast doch echt am falschen Loch geleckt, oder? Du Schwanz. Hier gibt's auch einen DVLA. Ah, wo? E-Homus! Äh, direkt westlich hier vom... Da hat ich mal gesagt E-Homus. Was? Komm her, du Pimmel! Komm her, Robi, du Pimmel! Hi! Hi! Ey, ich beiß dir die Eichel ab, du Sauhund! Sauhund!